So schlafe nun, du Kleine, was weinest du? Sanft ist im Mondenscheine und süß die Ruhe. Auch kommt der Schlaf geschwinder und sonder Mühe. Der Mond freut sich der Kinder und liebet sie. Er liebt zwar auch die Knaben, doch Mädchen mehr gießt freundlich schöne Gaben von oben her auf sie aus, wenn sie saugen, recht wunderbar, schenkt ihnen blaue Augen und blondes Haar. Alt ist er wie ein Rabe, kennt manches Land. Mein Vater hat als Knabe ihn schon gekannt und bald nach ihren Wochen hat Mutter mal mit ihm von mir gesprochen. Sie saß im Tal in einer Abendstunde, den Busen bloß. Ich lag mit offenem Munde in ihrem Schoß. Sie sah mich an, für Freude ein Tränchen lief. Der Mond beschien uns beide, ich lag und schlief. Da sprach sie, Mond, o Scheine, ich hab sie lieb, Scheinglück für meine Kleine. Ihr Auge blieb noch lang am Monde kleben und flehte mehr. Der Mond fing an zu beben, als hörte er und denkt nun immer wieder an diesen Blick und scheint von hoch hernieder mir lauter Glück. Er schien mir unterm Kranze ins Brautgesicht und bei dem Ehrentanze, du warst noch nicht.